Grüß di zurück zu Episode 2 von Fallout 4. Wir haben ein bissel was zu tun. War das auf Q? Na. V. Genau. Genau, jetzt hab ich das aa hiekriegt. Sehr gut. Ich hab nämlich jetzt vorher, vor einer Minute grad, hoppala, die eine Mod deinstalliert, die uns alles weg tut, da die ganzen Bodenplatten und alles. Also jetzt da sind wir genau an dem Punkt, was ich eigentlich haben wollt, sondern nur, dass wir da diese Büsche und Blätter und den ganzen Scheiß wegkriegen. So, schau her. Genau. Mehr wollt ich net. Ganz auf dezent, so dass wir uns das ein bissel schicker machen können. Und der Rest ist mir dann eigentlich relativ tuttel. Ja. Enter verwerten. Zack, brack. So. Siehst, genau so hab ich das gemeint und so genau wollt ich das. Gut, jetzt schauen wir mal in die Baustrukturen. Ja. Wie ist denn das gegangen? Muss mich da erst da wieder einfinden in den ganzen Scharmützel. Wie ist denn das? Ah. Ach so, mit die Pfeiltasten. Okay, das ist natürlich, jo, das ist natürlich Tab. Auf das musst halt aa mal draufkommen. Wart einmal, das ist ein Mod, genau. Wie du siehst, ich hab mir da eine kleine Mod mit weiteren Bauelementen eingepflanzt ins Spiel. Wir werden uns das natürlich auch noch anschauen, gell? Da brauchst du dir keine Sorgen machen. Aber, wie du siehst, Wände, jetzt bin ich da wieder rausgegangen, ich Sautrottel. So, jetzt haben wir's. Jetzt haben wir's beinand. Jetzt haben wir's beinand. Muss ich nur schauen. Normalerweise hab ich die Baugröße auch im Mod drinnen. Weil ich hab ein bissel mehr vor, sagen wir mal so. Okay. Wie gesagt, ich hab eigentlich nur Mods installiert für solche Sachen. Und eine kleine Gameplay-Mod hab ich drinnen. Eigentlich haben wir müssen von der Bethesda-Mod-Seiten zwei oder drei dafür runterladen. Bin einmal gespannt. Und zwar Preston, halt die Schnauze. Dass er uns nicht immer auf diese verblödeten, repetitiven Scheißmissionen schickt. Gell? Also von denen her hab ich das mal geschaut, dass wir da unsere Ruhe haben vom alten Dattinger Sepp. Weil er ist ja nervtötend genug etappenweise. So. Ich will das drehen. Ah, mit die Maustasten. Das ist natürlich interessant. Gut. Wir werden jetzt einmal Sanctuary hinter uns lassen und werden einmal kurzzeitig weiterziehen. Gesamten Schrott lagern. Warte mal, schau her. Ah, das findet man im Pippinger Boy. Wo ist er denn? Da auf Tab, genau. Daten, Aufgaben. Wir schalten die jetzt einmal aus. Werkstätten, Sanctuary, Statistiken, Inventar. Kleidung, könnten wir uns eigentlich was zusammenbasteln, gell? Karte. Inventar, Hilfsmittel. Nö, da is es net herinnen. Diverses, da. There are no workshops available for attacks in this world space. Settlement attack system enabled. Disabled. Ich lass das einfach einmal so, wir können es ja noch immer. Attack, was? Was das große Problem is halt, wann mei Englisch net unbedingt so eingeschlafen wär, wie's momentan is, gell? Ich lass es einfach einmal so. Gehn mer da wieder raus aus dem Schas. Was is da? Das sind die Mods für den Baumodus. Workshop Menu Settings. Auto Game Load Menu Install. Bla bla bla. Revert Vanilla Menus. Keine Ahnung, muss ich mir erst durchschauen, aber das machen wir anders mal. Ich hoffe, ich hoffe es, dass das mit dem Dings gut geht, mit den Mods für die Angriffe, weil ich will net die Siedlungsangriffe, das wird mit der Zeit nämlich auch extrem nervig und extremst nervtötend. Dir sag ich's. Als nächstes werden wir mal die Waffen wegstecken, weil das wird nervtötend mit der Zeit. Kruzifix auf R. Genau. Ah, das können wir dann später für den Hund nehmen. Die ganze Scheiße, so. E. Fußangeln. Ah, siehst, da haben wir so ein Camping halt. Da haben wir so ein Campingsatz runnergeladen von Mods. Das werden wir uns dann später auch noch anschauen. Feuerwerk, Granaten. Minen, Verwertbares. Steampunk. Ah ja, da haben wir so ein Steampunk-Kleidel oder so Steampunk-Sachen runnergeladen. Auch als Mod. Schaut ziemlich gut aus. Ich muss aber offen und ehrlich gesagt dazu sagen, ich steh irrsinnig auf Steampunk und auf so diese, was du halt in meinem Kanal schon überall siehst, diese ganzen Synth-Retro-Sachen, auf das steh ich voll momentan. Danke. Bitte einmal wegstecken, die Dame. Was können wir uns kochen? Vielleicht kriegen wir ein Dings raus, ha? Ein Level Up. Nö, geht sich net aus. Schade. Tab. Zurück. Verlassen. E. Splittergranaten. Ah, herrlich. Zwa Stimpacks. Es is schun gut, wann du am Anfang das Glück a bissje höcher schraubst. Beim Skillen oder beim Level-Dingsbums. Beim Level-Dingensbums, vom Dingsbums, Bums Dings, gell? Es hat schun sein Vorteil, ja, kriegst glei bessere Sachen aa noch dazu, so. Das is der Hund. Hey, Kumpel, was machst du denn ganz allein hier draußen? Hast du kein Haarchen mehr, Kumpel? Okay, lass uns zusammenbleiben. Der wohl süßeste Hund in einem Videospiel. Ja, zeig her, was hast denn gefunden, Bursche? Ah ja, a Telefon und Vorkriegsgeld. Hund, mit dir werren mer sicher arm. So. So. Können mer überall alles ausrahmen, was mer brauchen könnten, rein theoretisch. Zigaretten, ja, ganz wichtig. Hui. Flatsch. Au! Ja, Hund, ich kann da jetzt net helfen. Bin selber grad beschäftigt. So. Nehmen mer alles mit. Aber wie sehr hab ich's vermisst, wieder mal durch Fallout laufen. Ehrlich, gar net gewusst, dass mer Fallout so angeht. Scheiß Fallout 76, kotzt mir an. Ich glaub kaum, dass es durchs Wastelanders DLC besser wird. Kann mer net vorstellen. Nur was du halt aa merkst in Fallout 4, das is dieser sarkastische, zynische Humor is aa schon irgendwo weg, was in die anderen Teile gehabt haben. Oh je. Oh je. Ich hätt sollen speichern, ich Sautrottel. Hund! Du Backpflaume. So. Wart einmal. Wir haben ja jetzt da, wart, wir tun da jetzt einmal speichern. So. Bestätigen. Genau. Gehen wir mal da Level up. Was machen wir denn als Erstes? Ah, wart einmal, ich hab e Idee. Und zwar, schau her. So geht das. Blutiger Tod. Mysteriöser Fremder. Genau, das da nehmen mer. Da kriegen mer gleich a bissel mehr Erfahrungspunkte pro irgendwas. Das freut klein Kenny aa gleich viel, viel, viel mehr, gell? Haben wir andere Waffen dabei? Glaube ich nicht. Ich glaub, das hab ich alles angelegt. E Doppelläufige hätten mer im Angebot. Den nehmen mer gleich. Und na, wir gängen jetzt noch net zum Preston. Mag ich noch net. Aber die Musik is so. Den Soundtrack, den hör ich ja daheim im Auto oder sonst irgendwo sehr gern. Glaub nicht, dass ich das Schloss knacken kann. Nö, weil wir noch zu blöd sind dafür. Weiß ich, weiß ich. Hui! So, na komm her da, na komm her da. Preston soll sich aber allein anärgern mit de Idioten. Ich mag net. Ah, da liegt was, schau. Klemmbrett, nehmen wir mit. Das ist unsere Lebensversicherung. Hund, du stehst im Weg, du Trottel. Naja. Dirndl, das wird net funktionieren, glaub ich, ha? Aber man könnte doch sich ranschleichen an das Suppenhuhn, an das dämliche. So. Na, Preston, du Wütsau. So. Ich hab gesagt, nö, wir gängen noch net zum Preston, das machen wir später. Hui! Hui! Der ist leer. Der Zeitungsschänder. So, steck weg einmal die Waffen. Bitte, danke. Du machst mich ganz kirr, wenn du da die ganze Zeit mit der Waffen herumlaufst. Da wär ich ganz deprimierend oder depressiv. So. Man möge doch glatt glauben. Na komm. Ich will ins Baumenü. Ach so. Idiota. Jetzt da. Hehe. Ja, man sollt halt genauer hinschauen, gell? So. Ja. Sehr brav. Geht das so noch net? Nö. Egal. Was jetzt noch net geht, wird später gehen. Ich bin da noch relativ optimistisch. Tab lagern. Ja. Nehmen wir alles mit. Oh. Nemmen ma mit. Den Spender nemmen ma mit, die Kasse nemmen ma mit. Die Kastel nemmen ma mit, das nemmen ma mit. So. Weil später dann, wann die Siedler alle kummen, möcht i das schon a bissel eleganter beinanner haben, gell? So. Tab. Ja. Hund, schön brav bleiben. Naja. Na. R. Ja. So, zurück einmal nach Sanctuary. Da machen ma später weiter. Da herunten. Bei der roten Rakete. Und aa wann i jetzt noch net viel sag von Schnitt und so an Schas, wir haben Zeit. I lass ma die Zeit und i nimm ma aa die Zeit. I werd jetzt net hergehen und schnell, schnell irgendwo durchpeitschen und ja, eh schon wissen. So, tu i ma net an. Nö, mag ich nicht. Uninteressant. Es is aa privat net mei Stil, dass i jetzt durch a Spiel schnell, schnell durchrausch. Das hat mi eigentlich noch nie interessiert. Eben weil i a Spiel genießen will. Und da i sowieso, da i da das YouTube nur als Hobby hab, ja, i hab kein Stress. Ehrlich net. Ja, setz di einfach einmal nieder, Dirndl, hast eh recht. Blitzbirn, steh auf. Fräulein Suppenhuhn. I werd schauen, dass i versuch, a Gleichgewicht halten. Story, Nebenmissionen und Bauen, gell? Aber wahrscheinlich wird's ma eh net gelingen. I kenn mi ja. Nein, i kenn mi, also das is ma noch nie gelungen. T. Boah. Oh, da können ma schon einiges basteln. Da können ma schon einiges Diffuses zusammenbasteln, hätt i gesagt. 81, okay. Wart einmal. Is da im alten Haus net irgendwas drinnen? Schon, gell? Hund, du gehst ma auf den Stiefel, das sag i da. Perfekt. Charisma. Was? Da is da. Ich komme, Schatz. Na bitte. Jetzt wisst's das aa. Gelber Trenchcoat. Machen ma an auf, wie heißt der? Ah, Columbo. Kronkorken. RadAway. Kaffee, immer wichtig. Ja, Kaffee is a Grundnahrungsmittel bei mir. Also, ohne Kaffee geht nix. Jetzt zu der Jahreszeit, die jetzt kommt, vielleicht ein, zwei Tassen Tee noch dazu am Tag. Und ich bin schon wieder glücklich. So. Ich hätt gesagt, wir belassen's da für heute wieder. Das sind jetzt mal die ersten zwei Folgen. Relativ unspektakulär. Aber, wie gesagt, wir haben Zeit und die Zeit nehmen wir uns auch. Is so, aber wenn das 300 Episoden werden, is mir das wurscht. Ein bissel mehr plant und ein bissel mehr vor mit euch. Also werd ich mir das auch net nehmen lassen, dass ich das so mach, wie ich mir das vorstell, gell? Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei. Warte mal kurz. Ich will mir das halten. Da, Tab. So. Ja, ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei. Wenn's dir gefallen hat, heißt's natürlich. Und wir hören und sehen uns dann das nächste Mal wieder da in Sanctuary und werden mal schauen, was wir machen können. Also dann, danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und baba!